Sauber gespielt, Manni. Was sin dann des für greisliche Zeiche? Des nächste Mal Schienbein schone. Ja, ich glaab, mir pappt der Sagel am Oberschenkel. Wart mal, Rudi, warum zum Teufel liegt da ein verdammter Eisenstullen? Ich hab neie Fußballschuh. Neben eingewachsene Sacklerhoor und einem warmen Bier gibt's auf dem Elendsplaneten nix, das ich mehr hass wie verfickte Eisenstullen. Das weißt doch, oder net? Ja, das weiß ich. Wenn's weniger fette B-Klassen-Stolperer wie di gäb, brauchen mer doch so einen Krampf da net, oder? Na, da haben Se recht. Runter! Also gut, dann zeig einmal her deine neie Kindersäck. Ja, Jesus Maria, ich flauch alle Heiligen vom Himmel ro. Was is denn da der toten Katz aus dem Arsch gefallen? Was is das für ein matschige Drecklocher? Das is ein Leberkässemmel. Das wollt vielleicht eine werden. Ich hab schon robissen. Was hast du robissen? Nach der ersten Halbzeit hab ich zweimal robissen. Is nach einem Fußballspiel Leberkäs fressen erlaubt? Nur nach einem Sieg. Hab ich dir das Leberkäs fressen irgendwann schon mal überhaupt erlaubt? Nein, Herr Trainer, haben Se net. Genau, Rudi, und warum net? Weil ich ein bissel adipös bin. Weil's du oreidig verfressene Gichtelsau bist, Rudi, verdammt! Das kann möglich sein. Und warum liegt dann ein angefressene Leberkässemmel in deiner Sporttaschen drin, ha? Ich wollt den Rest für nachher aufheben. Den Rest kannst von deinem fetten Ranzen rotrainieren.